Da in diesen Bäumchen? Oder bist du schon wieder weiter? Ja, da bin ich. Ah, da, hoi. Ich gehe schnell in die Polizeistation, dann komme ich straight zu euch. Easy. Ich hasse das Scheiß. Ich hasse Airfield, Mann. Ich hasse es. Das sieht mega ruhig aus, ey. Die Polizeistation ist offen, also aufpassen. Alle Türen sind hier offen. Ja. Das heisst, jemand ist hier gewesen. Schau mal auf die andere Seite. Tim, hast du es gesehen? Ah. Da bist du. Tim, Ah nein, Ja. kannst du schnell bei Feuerwehrturm das oberste Fenster schnell abchecken? Ich weiss nicht, ob ich dort jemanden gesehen habe. Wie mit den Binoculars siehst du weiter. Und Schön. wieder Kohletabletten. Und ein Sporter. Nein. Ich glaube, nein. Hat jemand SKS vorige Munition? Ja, Ja, die hat Föhre. Sehr schön. Oh, ich habe Magazin. Nein, ist nichts. MP5. Nichts. Lockvogel spielen? Wer? Ja, ich weiß nicht, jemand. Freiwillig. Ich spiele Joe. Ja, nein, ich weiß nicht, was wir Ja. sollen machen, weil irgendwann müssen wir über das Airfield oder Ja, einfach ich, sonst gang ich schnell. Ich gehe schon, ich gehe schon. Chillen Sie ja nur. Ja, nein, ja. Ich kann ja am wenigsten zu verlieren. Ist, ja. Ist echt noch lang. Nein, Also, du bist ich jetzt brauche nicht mehr nicht lang. Oh, Kompass, nice. Oh, dort hinten ist jemand. Wo? Was? Ich hocke im Bus, ich bin am Bei der anderen Baracke hinten, weißt du, was sie ist? Was? Die andere Baracke. Wenn du vom Militärgebäude links rüber schaust, hat es ein Dings, hat's eine Baracke. Mit der offenen Tür. Ja. Er ist dort rechts dran vorbeigesäckelt und in den Wald. Also siehst du In ihn den jetzt Wald. nicht mehr. Er Es, ist links von der Militärbaracke, hast du gesagt? Nein, rechts. Welche Baracke meinst du? ATC oder Baracke? Keine Ahnung. Siehst du das Lagerhalle, also Ja. die Halle, die nur Dings hat, nur das Dach hat, ohne Wand. Ja. Hangar? Industrie. Hinter dem. Nein, ist kein Hangar. Industrie. Ja, Industrie, dort hinten dran ist er. Aber also gsi, er ist hinterher gesäckelt, er ist wahrscheinlich in Wald Richtung aus dem Nord. Aus Ah, dem, die Baracke. Ja, ich sage eben, okay, das ist verständig. Die Sorry, kleinen Ding, also die flachen Baracken, die der Rücken vorgeschoben sind, sind für mich Baracken. Dort, Die, wo wir jetzt reinlaufen und alle Türen offen sind, Alex. Ja, Oder das so meine ich auch mit irgendwie. Baracken, ja. Und Genau, so das die sind grossen Baracken. viereckigen Häuser sind für mich Militärhäuser, Ja, genau. die mit dem Glasturm sind ATC. Ja, einfach Türen. Glasturm, Ja, für also mich- der Pilot- Flugtower sozusagen. Ja, eben, ATC. Okay. Dort, wo Ich die Piloten bewege mich fliegen. jetzt zu den Hangars, ist das okay? Ja, und er ist zwischen dem Es kommt, er Militärgebäude kommt wieder vor, er kommt wieder vor. Siehst du ihn? Ah, das bist du, gell? Ah, ich sehe einen, ja, ich sehe einen. Hast du einen blauen Rucksack? Nein, der kann nicht, nein, der ist nie so Das ist weit nicht der weg. Ruck. Er läuft jetzt ins Militärgebäude Ja, entlang. Warte. Wo läuft er hin? Ja, können wir Also schießen kann auf man den. kann- gell? Nein, warte. Er ist wieder verschwunden. Er läuft dort rein, er läuft Er dort ist rein. im Militärgebäude, glaube Er geht rein, ja. Ja. Nein, ist wieder draußen, ist wieder draußen. Ist er auf meiner Seite? Ja. Ja. Okay, dann probiere ich mit ihm reden. Nein, auf dem Flugfeld kannst du vergessen, mit jemandem zu reden. Ja. Verhängst. Ja, aber wenn ich irgendwo bessere Position ansehe, ich nehme jetzt einfach Waffen für und tu so, als hätte ich Munition. Ich. Wo ist er? Ist er nicht mehr im Militärgebäude? Ich sehe ihn nicht. Nein, ich habe ihn rauslaufen gesehen. Also, er ist jetzt dort in dieser Vorindustrie, vor dem Militärgebäude. Aber dort habe ich keinen Einblick. Ich auch nicht, er ist glaub hinten raus. Flinte für einen auch umlegen, so einen. Ja, aber er ist aber zu weit weg, kann ich nie Ja, treffen, nein, das treffe ich nie. vergiss es, ey. Ich bin 200 Meter dort. Habe ich Zombie auch gehört? What the Ja, fuck? das Ja, ist, das ist Ja, habe ich auch gehört, Soundbar. Bug gewesen. Die hätten ihn vielleicht können schiessen. Ja, ich wahrscheinlich auch, aber er ist so weit weg, er ist nicht Könnt ihr mir stehen etwas sagen, wo genau? Mitte? Ja, das Oben, Militärgebäude. Bei zwischen ja, Nach der drei Feuer Hangar. Station, ATC, Ja, genau. Militärgebäude. Dort Und das so ist auf müsste es meiner sein. Seite, sind ihr sicher? Ja. Ja. Ja, er ist auf der anderen Seite vom Flugfeld, wir sind auf dieser. Weil ich sehe aber noch kein ATC oder Militärgebäude. Wo bist du noch bei den Hangaren? Nein, jetzt Nein, es der Wald. muss auf deiner Seite sein, anders geht gar nicht. Ja. Ah, ich sehe gerade noch nichts. Er ist noch dort, er ist noch dort. Läuft jetzt raus, Er erster läuft Richtung Hangar. Hangar. Oh. Nein, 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 dreht zu ab. den Läuft hinter Baracken. die Hangaren. Zwischen Bin den noch keiner. Zonenbaracken läuft er hinter. Der ist, glaub ich, völlig verwirrt und checkt nur, dass man die Tür nicht kann Beim öffnen. ersten, Jungs, beim ersten. Im ersten Ah, gesehen, Hangar. gesehen. Okay. Oh. Ja, hast du Nein, er Munition? kehrt um. Nein, ich kann nichts machen. Er kehrt um. Okay. Ja, er kommt wieder. Er geht zurück, ja. Ja. Ist er allein? Ja, Ja, ist ist bis allein. jetzt nur die. Ja. Wenn er mal ein Stillstand versucht, nicht zu schiessen. Ja, ich kann es eben nicht. Nein. Was? Nein. Den trifft er doch nicht, so wie er sich bewegt. Ja, aber wenn er stehen bleibt. Der ist mega Jetzt am ist er beim Laggen. Tower. Ja. Zwischen Ist Tower er und Ding. Zwischen Tower und Feuerwehr. Ja, ich habe ihn gerade schnell aus den Augen verloren, als hinter dem Er steht. Er steht. Steht. Aber er hat mich gesehen. Er hat, Ich er hat hätte ihn jetzt Flinte können. vorgenommen. Ja. Oder Oder ich habe mich ein bisschen wegbewegt. Er geht Kennt gerade ihr in den Dings in ein ATC in. Ja, wenn er dort reingeht, den Glasturm auf und dann schiessen. Ja. Dort hat er keine Deckung. Habe ihn verloren. Also entweder ist er innen oder ist hinten ums Gebäude und wir schauen mal hinten am Gebäude. Ja, schau ich Wo auch. sind ihr Jungs jetzt? Wir stehen eigentlich immer wurscht. Vis-à-vis Ja, im Busch. wir- Ah, immer Er noch ist oben, weit er ist hinten. oben, er ist oben. Wo? Ah ja. Schiess. Mir ist abgelegen. Nicht getroffen. Ich sehe ihn nicht mehr. Er schaut sich wahrscheinlich aus. Ja. Wo denn? Wo denn? Dann renn. Ah, Im Turm, ATC, im ATC. Turm innen. Ich renne. Ja, ich schlag renne. ihn ab mit der Faust, komm. Ja, wenn er ausloggt. Nein. Ja. Er ist 30 Sekunden ja jetzt. Etwa. Ja. Wenn er sich insta ausloggt. Der schiesst, der Aber- schiesst. Der Nein. gibt den Warnschuss und der loggt er sich aus. Ja, er hat sich, glaube ich, schon ausgeloggt. Also, Okay, ich wir renne. sehen ihn Fuck nicht off. mehr. Siehst du Sehe ich etwas, ihn auch nicht Tim? Nein. Er hat vorher eben, glaub ich, auf mich angefangen zu zielen. Tschüss. Ja, Ja, ist ja echt nur geschossen. Ah, gut. Echt, dass er nicht. Ich bin drinnen, ich bin drinnen, ich bin drinnen. Ah, du Bist bist du du das ATC? gewesen? Ja, ich bin drinnen. Okay, dann schiess ich jetzt nicht mehr, weil jetzt weiss ich nicht, was du bist. Hello, don't shoot, don't shoot, don't shoot, don't shoot, don't shoot. Siehst du My nicht? friend's gonna kill you, don't shoot. We are four guys here, don't shoot, dude. Redet er mit dir? Nein. Don't shoot. Er liegt, er liegt. Er liegt, er ist Schießt oben, er er kann kommen. Er liegt. Er ist da hier fest. Ich säckle über. Dude, don't shoot. Könnt ihr? Or you're gonna die. Ja. Ich nehme mal das Visier dran. Ja, hab ich auch gemacht. Wenn es geht, einer soll außerhalb beobachten, dass er nicht Leiter runtergeht. Ja, Ja, ich gehe außerhalb. also ich komme mal rauf. Ich wollte ihn umlegen. Dude. Put your weapons down or we're gonna kill you. Sag, er soll die mega Waffe auf den Boden legen. Also, hart am Boden. Also ganz ablegen. Er hat nachgeladen. Dude. Ich sehe ihn nicht, er bewegt sich gerade nicht. Schaut er auf dich? Nein, nicht mehr. Ich bin außer Gefahr. Aber er hat mich schon lange können erschießen im Fall. Er Ich glaubt, hat mich das ist schon jetzt lange gerade können aus. erschießen. Dude. Okay, ich kann noch mal riskieren, was er macht. Ich bin hinter dir. Ist gut. Dann zuerst ich und dann du, warte. Was hast du für Schuss? Was brauchst du für Schuss? Er ist nicht oben. Dude. Dude. Er steht auf. Warte, warte. Bist du bei den Leitern? Dude, don't move. Ja, ich bin Don't, am don't Leiter. shoot or we're Don't gonna shoot kill or you. we're gonna kill you. Put your weapon down. Put your weapon down. Er zielt auf Er Ding. zielt auf Ding. Jemand kann den Vogel Jemand kann den überraschen. Vogel Dude. überraschen, dude. Von oben? Hör auf, in-game Ja. reden. Ja. Er ist da in der Mitte. Er ist da in der Mitte. Du redest immer noch in-game. Ja, sorry. Wo ist er? In Ist der er noch Mitte, ganz im oben? Mittelstock. Er Im steht, er Mittelstock. bewegt sich noch. Dude, put your Dude, weapons put your down. weapons Ich Now. bin die Leiter Now. Or you're gonna hochgeklettert. die. Ja, du gehst von oben her runter. Dani, wenn Ja. du schießen. Nein, nicht mit dieser Waffe. Er bewegt sich null. Du kannst ihn eigentlich gut treffen. Ich bin jetzt oben. Hello. Hello. Ich bin vorne dran. Okay. Er dreht sich um. Jetzt könnte. Nein. Put your Put weapons your down. weapons Or you're down, gonna or die. you're gonna Wo ist er denn? Okay, Er schieß. ist im Mittelstock, er ist im Ja, Mittelstock. schießen, schießen. Also. Headshot. Ah, nein. Ah, bist du das? Nice. Shit, jetzt habe ich fast auf dich geschossen. Puh! Gut Nein. gemacht. Gut gemacht. I just said to I you. just said Nice one. Das habe ich aber gemeint von oben. Ja, voll. Ja. Kannst schon checken, die anderen, die hat checken, darum habe ich nichts gemacht. Darf ich Munition noch von ihm? Ja, du kannst auch Ja. die seine nehmen. Ich hab genug, ich hab, glaub, alles Also, warte, geschossen, komm was mal. ich dabei hatte. Ich hab nur eine Salve, wenn ich nicht geballert hätte. Ja, ich gehe schnell auf den Dings, auf den Turm rauf. Ja, mal schauen. Der hat wieder so eine engraved Waffe. Das ist so lustig. Was? Ah, die habe ich auch mal eine gefunden. Pistol, ja. Die habe ich mal eine gefunden. Ruined. Der hat auch Ammo-Boxen wie behindert. Ey, Jesus Hä, Munition Gott, ist weg. Ich kann dir nachher gehen, Rocco. Ah, easy, okay. Hey, gut gemacht, Jungs. Hey, nice gewesen, ja. Ist das eigentlich ein Plus? Ich schwöre, wenn so Zombie-Apokalypse ist, ich hab die ganze Zäckle hier, 15 Minuten Zäckle sind gefressen, ich hab keinen Bock mehr. Ja. Sterben wir. Ja, nein. Vor allem, was machst du, wenn du keine Ziggis mehr hast? Das ist das größte Problem bei uns. Nie rauchen. Ja, ist ja so. Ja, pff, gehst in einen Kiosk, brichst Ich und würd nimmst sagen. alles weg. Ich würde zuerst wie machen, wenn das würde ausbrechen, ich würde sagen, zwei Kollegen irgendein Essen holen, zwei Kollegen ein bisschen Rucksack und so Scheiße holen, ich gehe den Kiosk mal plündern. Tabak und alles Scheiße einpacken. Ja, die kannst du nachher als Währung oder so brauchen. Ja, voll. Gib mir Ziggis, nein, Pam! Marlboro, for you. Don't be a maybe. Ja, Weißt du, genau. bringst einen um. Scheiße, Marlboro habe ich eh gerne. Umsonst. Ja, aber sind das da die Flüssli? Weil ich sehe auf der Karte Flüssli. Und das müsste eigentlich gleich mal da sein. Mein Wir brauchen Dude ist ein See. fast am Verrecken, ey, wie der schnauft. Schon. Richtig quer. Ja, willst du mal probieren, Didi? Was? Nein, da kannst du nicht fischen. Ich keine Ahnung. Aber das sind. Ich weiß nicht, ob das die Flüssli sind. Nein, du brauchst einen See, einen See. Keinen Fluss, See. Vielleicht brauchst du es mehr. Ich weiß aber nicht, Nein, ob das am das See das geht's. ist. Ab wann ist ein See? Ja, aber das weiß ich gar nicht. Also, Dann kannst du drinnen schwimmen wahrscheinlich. Ah, da vorne Ja. ist einer, yes. Und wenn die Erfolgsrate Also- so hoch ist wie beim Beere pflücken, dann können wir es einfach gerade sein lassen. Das stimmt. Ja, musst du noch schnell behalten, ich muss erst Würger suchen. Ah, musst du Ich das hab Platz. effektiv? Ja. Ah, darum hast du deine Schaufel. Ich hab gemeint, das war nur ein Joke gewesen. Nein. Geil. Ich weiß, es ist ein Witz. Voll, Oh ey. nein, Mann, zu viel. Das ist geil. Also ich hole gerade Holz, gell? Ja, ich bin ja gut dran. Ich kann aber einfach random wieder ein bisschen Holz, Bäume Scheiße, umhauen. meine Axt ist schon damaged. Ah, jetzt ist gegangen. Einer ist die ganze Zeit am Schloten. Ja. Was? Du bist die ganze Zeit am Schloten, gell? Das ist der Aschenbecher, den du damals so drückst. Ja. Ja. Ich habe zwei Hölzer habe ich. Ich hab gar nichts da. Ich habe drei Würmer gefunden. Wie viel brauchen wir Holz? Ein grosser Feuer, also eins. Hey, aber Ja. ich finde es nicht. Du stich doch mal Stöckchen Holz, das geht wenigstens. Also ich habe jetzt zwei grosse Stücke. Ah. Firewood. Ich habe Sticks. Und wie mache ich das jetzt? Rags und Stöckchen zusammen. Ein Rack. Ja. Also Stöckli oder der Grossholz? Aha, nein, warte jetzt mal. Wie machst du es mit dem Holz? Holz kannst du, glaub ich, einfach rechtsklicken. Ja, split into thirds. Nein, nicht das. Nein. Nach Stöckchen. Du hast das grosse Feuerholz, oder? Ja. Ja. Das behalte ich jetzt einfach mal. Jetzt brauchen wir zuerst Stöckli und einen Rack, dann machen wir das Also dann mache Fireplace. ich das schnell. Weil das Stöckli habe habe ich schon drei. Ja, wir brauchen jetzt zuerst das Fireplace. Wir brauchen auch noch einen grossen Ast. Wie machen wir? Ja, der hat der Rocco, ja. Der Dann Ast. tust du echt Stöckli mit Ding kombinieren, mit Racks. Da steht Craft Fireplace oder so. Craft Fireplace. Habe ich gemacht. Ja. Jetzt ist es am Boden, jetzt tust du jetzt das Holz rein. Genau. Habe ich gemacht. Also draufziehen kannst du Attach Und ich Firewood to Fireplace. Ist gemacht. Ich tue dir schnell den Stock am Boden, Didi. Ja. Und jetzt? Und jetzt nehme ich Zündhölzchen in die Hand. Ignite. Da ist der Und dann das Stock. Feuer. Was ist der Stock da? Wie viel Platz braucht so ein Wichser? 5. What the Ist echt gross. 8 brauchst Also, 6. Nein, 6 ist es. du. Nicht 8. Nein, 6 hat Platz gehabt im Backpack. Okay, so ein grosser habe ich nicht. Schau, Schaufel. Was kannst du als Nahkampfwaffe ins Inventar nehmen? Ja. Wie gross ist der Wichser? 6. 6. Bist du sicher? Ja, ich hätte Platz Ah, gehabt ist im nur Rucksack. drin. Aha, okay. Hast du das schnell basteln? Ich habe nicht so viel Platz im Rucksack. Aha, Wie lange warte, brennt jetzt das Feuer? Keine Ahnung. keine Ahnung. Wir brauchen einen grossen Rucksack. Ich habe einen, ist gut. Es wird Ich habe auch grösser. einen. Ja, einen ganz grossen. Habe ich auch. Oder hast du Platz gehabt? Ja, ich habe In dem Platz Rucksack. gehabt, ja. Aber ich weiß nicht, ob es noch Aha. grösser wird. Nein. Da muss ich jetzt echt ein bisschen schnell ein bisschen Zeug rauswerfen. Aha, ach so gut. Dann Ich mach habe ich etwa 10 freie Slots. so. Nein, das Hä? ist, Was soll der Scheiß? es geht um die Höhe vor allem, aber das geht mit dem Dings. Ja, jetzt. Ich gehe mal ein bisschen rumschauen, ob uns nicht irgendwie plötzlich jemand überrascht. Hey Dani. Hä? Ich bin Alligator. Wo bist du überhaupt? Kriechst und bist im Wasser drin. Ah, dort. Voll mit dem grünen Rucksack. I am completely soaking. Ja, das ist logisch. Einen Fisch fängst, dann habe ich einen Grund, um ins Bett zu gehen, sagst du. Das stimmt. Das könnte so ein schöner Moment zum Aufhören, wenn ich mich frage. Finde ich, ja. Was, ich werde nass. You have moved Ja. and pulled the bait out of the water. Du darfst nicht bewegen. Ja. Der ist Wer, der Köder. was mir da Fisch Du hast verschwinden? einen gefangen. Nein, du darfst nicht bewegen. Und dann siehst du unten links, was passiert. Dann, Ja. wenn es passiert, musst du nicht ziehen. Ah, check bait. I see no movement. Sobald du darfst etwas nicht bewegen. siehst, musst du ziehen, oder wie? Ich muss die ganze Zeit klicken. I see Okay. no movement. I see no movement. Nein, du musst nicht lassen, darfst nicht bewegen. Nein, ich bewege ja nicht. Das muss ich machen. Ich muss check bait, dass ich das gesehen. Er sagt er, I see no movement near the bait. Aha. Also nicht im Köder sieht kein Movement. Oder ist es. Aber hast du noch Köder dran jetzt? Oder hast du ihn verloren Ja. vorher? Nein, ist noch dran. Das ist ja nicht. Nein, ich glaube es nicht. Also Was? ich gehe jetzt dann eh, Ah. Jungs. Kommst du raus, Didi? Musst glaub ich aufstehen, dann geht's besser. Das ist schon geil ausgesehen. Oh, jetzt könnte man so abschießen. ey. Ja, schon. Fuck the world, du bist jetzt da. Das geht nicht. There is some movement near the bait. Aber jetzt! Dann musst du pullen. Nein, er Check muss jetzt noch warten. Something is actually exit. Pull out! Ja, ich habe den Fisch Ich gesehen. hab Couch, ein Fisch! Ich hab Was? einen Fisch! Nice! Hat er mich vielleicht getatscht? Er hat einen Fisch gefangen. Hast du ihn? Ja. Yeah! Warte, wie tun wir schon wieder klatschen? Mit dem Fünfi. Log Ohne ihn an! Scheiß. Also ich bin dafür, dass wir es mit den Albanern machen. Log ihn Zeig mal. an! Nice! Wow! Ah ja, genau. Albanisches Picknick. Ja. Das Schiffchen fehlt noch. Kennst du das albanische Picknick? Bro? Ja. Also, wer will den ersten Fisch? Ist jetzt wieder gut? Hast du mehrere oder was? Ja, bis jetzt habe ich einen. Ja, du musst, Ah. es geht noch 5 Minuten, bis der gegrillt Ja, ist, tu ihn Mann. mal rein. Der ist verdammt gross, ey. Ja, riesig. Was ist das überhaupt Hä? für ein Fisch? That's what she Ah. said. Ein Ein grosser Karpfen, ein Fisch. Karpfen. 2 Kilo. Okay, ah, das steht sogar noch. Hätte lange für uns alle, oder? Ein bisschen. Ja. Ich hol den nicht. Geil, Mann. Nein, Server ist down! Nein! Nein. Warte. Nein, noch jetzt nicht. ist er Jetzt. weg. Nein! Mein Fisch! Oh nein! Ich sag nur eins. Alles für nichts. Fünf. Nein. Der Didi hat nur so schön die Füße oben und den Kopf zwischen den Ja, Füßen. So, nein! Ist voll am Brüllen. Scheisse schon ein bisschen an. Oh. Also du bist eh der, der muss reden, ich bin überhaupt nicht der Redner. Power. Sehe ich nichts mehr. Ja. Aber sie haben Weiss nicht geschossen, das heisst, sie sind wahrscheinlich das Dritte. He? Ausser diese warten auf sie. Wir Aber du hast sehen's. gesagt, er ist innen. Ja, Warte, ich renne jetzt schnell da hier über die andere Seite. Schnell, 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 schnell. ja, da kannst du nicht sehen. Sag mal, schreiben. Schreib mal hallo. Ah, kommt einer auf dich. Wo, Es wo? kommen alle auf uns zu. Welche Seite? Also, Ich habe nicht so viel Munition zum alle holen. sie kommen, einer kommt genau zwischen uns Ich durch. schiesse. Ja. Stop, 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 don't move, don't move. Ja. Fuck. Naja, die sind nicht friendly gewesen. Bei mir ist Fast er ein. reingeglitscht. Dann Ja, ich hab zuerst aber- mit reden. Ja, drei oder es sind glaube ich fast fünf Leute gewesen im Fall. Was? Vier oder vier sind es Ich glaub habe ich nur gewesen. einen gesehen säckeln und plötzlich sind zwei vor mir. Ja, aber es sind zwei auf unsere Seite gekommen. Ja, ich habe zuerst nur einen gesehen. Naja. Scheiße. Scheiße. Er steht immer noch dort, Mann. Schon? Ja, er bewegt sich. Ich bin gleich bei ihm im Fall. Ich bin gleich bei ihm. Okay. Dann gebe ich einen Warnschuss. Vielleicht treffe ich ihn direkt und dann schieße du ihn ab. Ja, warte, ich schaue zuerst, wo er ist. Ich bewege mich extrem stark im Fall. Wie Ist kann ich mich beruhigen? Ist er nach dem Supermarkt? Ja gut, jetzt wahrscheinlich. Versuch rechts heben. Habe ich nicht da drinnen zoomen. Mit dem Scope. Ja. Ah, das ist Ja, Long das ist Range. scheiße zum. Genau. Hey, ist er nach dem Supermarkt? Ich sehe das Schild Nach aber dem nicht. Schild, nach dem Schild. Ah, oh, scheiße, warte. Er ist Was ist eh. Ist er immer noch? beim Ist er immer noch dort? Supermarkt, beim Supermarkt.